Liebe Mitbürgerinnen, geduldete Mitbürger, wir haben uns hier heute versammelt, um zu saufen. Die Schweiz gibt es erst seit 1848, Wilhelm Tell hat nie existiert und Roger Federer ist überbewertet. Nun spreche ich ein paar Sätze auf Französisch, nicht etwa, um die Mehrsprachigkeit der Schweiz zu zelebrieren, sondern um mit meinen eigenen Sprachkompetenzen zu prahlen. Je m'appelle Furzmodell. Danke. Merci. Nun werfen wir einen Blick in die Zukunft. Die Schweiz verfehlt alle Klimaziele. Die nächste ausländerfeindliche Initiative kommt und Herr Meier vom ersten Stock wird sich immer noch nach 22 Uhr über Ihren Lärm beschweren. Obwohl ich weiß, dass Sie alle wollen, dass die Rede so schnell wie möglich zu Ende geht, möchte ich mich in den nächsten 20 Minuten bei unnötig vielen Menschen bedanken. Danke, danke, danke. Bevor wir jetzt unsere Nationalhymne vergebens versuchen zu singen, versetzen wir unsere süßen Haustierchen in Todesangst mit unserem Feuerwerk.